Auch wer den Apple-Browser mehrere Tage hintereinander offen lässt, muss nicht mehr fürchten, dass er zu viel Hauptspeicher belegt. Das war früher anders. Nutzer von MacOS 10.13 alias High Sierra berichten über ein verbessertes Speicherverhalten des Apple-Browser Safari. Der konnte unter der Vorversion MacOS 10.12 alias Sierra durchaus ein echter Rahmenfresser sein, insbesondere wenn viele Tabs geöffnet waren, und die Web-Anwendung über einen längeren Zeitraum nicht neu gestartet wurde. Teilweise schnappten sich einzelne Tabs, insbesondere solche, die für JavaScript einsetzen Binde Strich 500 und mehr Mbyte an RAM pro Stück, was dann dazu führte, dass das ganze System ausgebremst wurde, weil anderen Apps kein, oder nur noch wenig physischer Speicher zur Verfügung stand.